Willkommen zurück auf meinem Kanal. Heute tauchen wir tief in den brandneuen BMW i3 des Jahres 2026 ein. Ein Auto, das weiterhin definiert, was ein elektrischer Kompaktwagen sein kann. Der i3 war schon immer ein Vorreiter in der EV-Welt. Bekannt für sein futuristisches Design, nachhaltige Materialien und die typischen BMW-Fahreigenschaften. Das Modell 2026 hebt all diese Merkmale auf ein neues Niveau. BMW hat den elektrischen Hatchback noch intelligenter, eleganter und effizienter gemacht als je zuvor. Beginnen wir mit dem Exterieur. Der neue BMW i3 2026 zeigt ein aerodynamischeres und reiferes Design, behält aber seine unverwechselbaren Proportionen bei. Die kompakte Silhouette bleibt erhalten, doch die schärferen Linien und geformten Oberflächen verleihen ihm ein noch hochwertigeres Erscheinungsbild. An der Front wurde die geschlossene Niere mit einem blau umrandeten Rahmen neu gestaltet, um die elektrische Identität hervorzuheben. Die LED-Matrix-Scheinwerfer sind schlanker und fokussierter, was dem Fahrzeug ein markantes, futuristisches Gesicht verleiht. Das schwebende Dachdesign, versenkte Türgriffe und aerodynamische Felgen unterstreichen die moderne Optik. Am Heck sind die eleganten Rückleuchten nahtlos in die Heckklappe integriert, während der neue Stoßfänger dem Auto eine breitere Haltung gibt. BMW bietet zudem neue Zweifarben-Lackierungen und einzigartige Felgendesigns an, um den i3 individuell zu gestalten. Im Innenraum folgt der 2026er i3 BMWs neuer Designphilosophie. Minimalistisch, funktional und hochwertig. Die Kabine besteht aus nachhaltigen Materialien wie recyceltem Kunststoff, Eukalyptusholz und natürlichen Wollstoffen, ein klares Statement für Umweltbewusstsein. Das Armaturenbrett wird von einem gebogenen digitalen Display dominiert, das ein 12,3 Zoll Fahrerdisplay und einen 14,9 Zoll Touchscreen mit dem neuesten iDrive 9 System kombiniert. Dieses unterstützt kabelloses Apple CarPlay, Android Auto und eine intelligente Sprachsteuerung. Der flache Boden und die hellen Materialien lassen den Innenraum größer wirken, als er ist. Ambientebeleuchtung, verbesserte Sitze und ein hochwertiges Harman Kardon Soundsystem sorgen für zusätzlichen Komfort und Luxus. In puncto Leistung bietet der BMW i3 2026 eine beeindruckende Balance zwischen Effizienz und Fahrspaß. Er wird von einem neuen Elektromotor angetrieben, der bis zu 250 PS liefert, und dank des sofort verfügbaren Drehmoments beschleunigt der i3 in rund 6 Sekunden von 0 auf 100 Km pro Stunde. Der überarbeitete Akku ermöglicht nun eine Reichweite von bis zu 480 Kilometern, abhängig von Fahrmodus und Radkonfiguration. Das regeneratives Bremssystem wurde weiter verbessert, um sanfteres Verzögern und maximale Energierückgewinnung zu gewährleisten. Der Heckantrieb sorgt für präzises Handling und der tiefe Schwerpunkt garantiert Stabilität in Kurven. Optionales adaptives Fahrwerk und verschiedene Fahrmodi wie Eco Pro und Sport machen den i3 vielseitig, perfekt für Stadtverkehr und Autobahn. Beim Preis liegt der neue BMW i3 2026 bei rund 45.000 US-Dollar für die Basisversion und etwa 55.000 US-Dollar für die höher ausgestatteten Modelle mit größerer Reichweite und Luxusoptionen. Angesichts der hochwertigen Verarbeitung, der Technologie und der Performance bietet der i3 ein ausgezeichnetes Preis-Leistungs-Verhältnis für alle, die ein stilvolles, nachhaltiges und dynamisches Elektroauto suchen. Das war also der BMW i3 2026, ein kompakter EV, der Innovation, Nachhaltigkeit und den unverkennbaren BMW-Charakter vereint. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vergesst nicht, das Video zu liken, den Kanal zu abonnieren und die Glocke zu aktivieren, um keine weiteren spannenden Auto-Reviews zu verpassen.